Jetzt geht es ums Räuchern über dem Lagerfeuer mit ganz einfachen Mitteln, die man eigentlich auf einer Tour dabei hat. Bis auf das Räuchermehl. Das muss man extra mitnehmen. Aber ansonsten hat man ja eigentlich alles dabei. Ein Topf, ein Deckel dazu, ein Messer, das ist jetzt ein Filetiermesser. Aber ein Messer hat man ja sowieso, geht natürlich auch jedes andere. Das Prinzip ist ganz einfach. Hier in den Topf streue ich ein bisschen von dem Räuchermehl rein. Gerade so viel, dass der Boden bedeckt ist. Das verteilt man dann so. So. Das stellt man dann nachher aufs Feuer drauf und dann kokelt es so an, also raucht dann ziemlich. Dass der Fisch eben geräuchert wird und nicht gebraten wird in dem Topf, klemme ich da jetzt noch so ein paar Zweige rein. Das ist so eine Art Gitter. Damit ist eigentlich der Topf schon ausreichend vorbereitet. Jetzt muss der Fisch da rein, aber die sind noch zu groß. Deswegen müssen wir die erstmal noch zerteilen. Die Eschen. Ja, das auch gleich. Ja. Also den Kopf brauchen wir ja nicht. Also die sind ausgenommen und geschuppt. Und ja. Den Kopf kann man ja wegschneiden. Den braucht man nicht. Und dann braucht man Stücke, die da einigermaßen reinpassen. Ja, dann muss man jetzt mitten durchschneiden. Nicht essen möchte, hinten kann man auch gleich wegschneiden. So. Okay, was bei der Liste jetzt gefehlt hat, ist das Salz. Salz haben wir auch irgendwo noch. Ich habe hier was vorbereitet. Sehr schön. Also Salz gehört auch noch dazu. Jetzt einfach hier oben drauf. So. Rein. Gut. So. Und so legt man die jetzt in den Topf rein. Ist besser, wenn sie sich nicht berühren. Den Topf auch nicht berühren, aber das ist nicht so ganz einfach. Das Stück machen wir dann im zweiten Gang. Und ja, jetzt bereiten wir das Feuer dann vor mit dem Grillgitter und dann stellen wir es drauf. Also wie gesagt, Fisch ist vorbereitet. Auf dem Feuer haben wir jetzt auch einen Grill. Jetzt kommt einfach der Topf, muss dann noch oben drauf. Kann ich aber nicht. Jetzt stellen wir das hier rüber. Einfach eine ordentliche Hitze. Im Grunde braucht es 10 Minuten maximal. Das reicht dann. Ja, schauen wir mal nach 5 Minuten mal rein.
10 Minuten sind um. Schauen wir mal. Ah, geil. Ja. Geräucherte Esche. Sehr schön. Die nehmen wir jetzt mal da raus. Ist dementsprechend heiß. Riecht gut. Und sie riecht gut. Sehr lecker. Das Sägemehl ist übrigens total. Da sieht man, wie es drin verbrannt ist. Nicht alles, aber es hat gereicht. Kriegt man auch total locker raus. Das ist eine Edelstahltopf. Damit funktioniert es echt super. Und vom Essen. Kann man hier gleich mal. Ja, heiß. Na geil. Und wenn man es selber macht, dann wird es auch geil. Ja, also wie gesagt, total easy. Jetzt machen wir noch die anderen von da hinten. Probiert es selber mal aus. Braucht eigentlich nur ein paar Fische und das Räuchermehl. Den Rest hat man dabei. Die Fische selber sind aus diesem Fluss, da wo wir jetzt gerade sind. Bitte Elfen. Ja, sehr empfehlenswert. Lohnt sich hier mal herzukommen. Ja, aber dazu schreibe ich auch noch was. Jetzt ging es erstmal ums Räuchern. Probiert's aus. Viel Spaß.